Verstopfte Straßen, endlose Blechlawinen. So kann es nicht weitergehen. Weg vom Auto funktioniert, wenn die Alternativen da sind. Sie müssen einfach sein, unkompliziert und komfortabel. Und man darf nicht lange suchen müssen. Die Verkehrswende, eine riesige Herausforderung. Denn 20% der Treibhausgasemissionen in Deutschland verursacht allein der Verkehr. Laut Klimaschutzgesetz soll Deutschland aber bis 2050 klimaneutral sein. Wie ist das zu schaffen? Der beste Verkehr ist natürlich der gar nicht erst entsteht. Das ist der umweltfreundlichste Verkehr. Aber wie? Schließlich erscheint das Auto für viele unverzichtbar. Man fährt halt. Und gerade bei mir auf dem Land, da ist man auf ein Fahrzeug angewiesen. Das Auto ist ein deutsches Kulturgut. Wie das Sparbuch. Das kriegen Sie so schnell nicht aus den Leuten raus. Gemütlicher, besser, praktischer. Ich bin nicht mobil, ich kann nicht gut laufen. Also aus diesem Grunde kommt es für uns sehr schwer in Frage. Es ist nicht leicht, Menschen zu überzeugen, auf ihr Auto zu verzichten, aber es gibt Beispiele, wie es gelingen könnte. Hier im Quartier Waterkant im Berliner Stadtteil Haselhorst wird die Mobilität von morgen entwickelt. 2500 Wohneinheiten entstehen. Ein Neubaugebiet am Rande der Stadt. Ziel des Konzeptes war es sozusagen, ein nachhaltiges Mobilitätskonzept zu entwickeln, welches auf die Reduzierung vom Pkw-Verkehr bzw. Pkw-Besitz abzielt. Die Autos sollen aus dem Straßenbild verschwinden, um Platz für Alternativen zu schaffen. Ein Schlüsselelement für Mobilitätsmanager Patrick Isensee: sogenannte Mobilitätsstationen mit Leihrollern, Leihrädern und Carsharing. Hier wird umgesetzt, was die Verkehrsforschung schon lange erkannt hat. Die Abkehr vom Auto gelingt nur mit einer Doppelstrategie. Teil 1: Das Autofahren wird unattraktiver gemacht. Wir möchten vermeiden, dass die PKWs im Straßenland abgestellt werden bzw. auf unseren Flächen, sodass diese Flächen auch für den verkehrsberuhigten Bereich bzw. für Grünanlagen, Sitzmöglichkeiten und auch Spielplätze genutzt werden können. Stattdessen parken die Autos zentral in Tiefgaragen. Dadurch ist der Weg von der Tür zum Auto weiter. Es gibt rechnerisch nur einen Stellplatz für 2 Wohneinheiten und die Plätze sind teuer, 110 € pro Monat und Stellplatz. Doch das reicht nicht aus. Damit Menschen bereit sind, das Auto stehen zu lassen, braucht es auch Teil 2 der Strategie. Die Alternativen müssen leicht erreichbar, günstig und attraktiv sein. Wie das funktioniert, interessiert auch Verkehrsforscherin Maike Jipp. Das DLR-Institut für Verkehrsforschung hat das Neubauprojekt von Anfang an begleitet. Vorab hatten die Forschenden schon das Mobilitätsverhalten der zukünftigen Bewohnerinnen und Bewohner in einer Simulation untersucht. In dieser Simulation haben wir festgestellt, dass das eine sehr große Dominanz des Automobils ist in der Waterkant. Und dann haben aber festgestellt, Problem ist, dass es wenig Alternativen gibt. Also der S-Bahn-Ausbau findet erst später statt. Dann steigen Menschen auch um, aber solange das halt nicht ist, fahren sie auch damit nicht, logischerweise. Den Planern war bewusst, dass sie diese Situation für ihre Mieter abfangen mussten. Deshalb wurde der Takt der Buslinien erhöht. Radfahren soll attraktiver werden durch Radwegeausbau und Abstellboxen, in denen Räder sicher stehen. Und es gibt eine App. In ihr sind alle Angebote der Mobilitätsstationen mit wenigen Klicks zu buchen, auch das Carsharing. Wir laufen einfach über die Straße und sind da. Aufgrund dessen, dass hier die Station ist, ist das sehr praktisch für uns, weil hier die Parkplätze auch sehr rar sind. Wir hatten ein Leasingfahrzeug und das ist dann abgelaufen und da dachten wir verlängern nicht und machen dann das. Und haben Sie ein Auto? Ja, aber nicht für den Weg zur Arbeit. Das ist zu anstrengend. Ja. Ich hatte auch ein Auto, aber wenn man den wirklich nicht oft benutzt und halt von A nach B schnell Kollegen abholt, dann passt das wirklich perfekt hier. Und ich wohne ja auch direkt hier, deswegen ist es am besten für mich. Läuft offenbar mit dem Verkehrskonzept. Oder doch nicht? Manches funktioniert schon gut, aber an einigen Stellen knirscht es noch. Das ist ja auch so ein bisschen hier das Konzept, dass die Leute weniger Auto fahren sollen. Ja, das dürfte ein bisschen schwierig werden, weil die Anbindung ist ja da unten noch nicht so dolle. Ist ja nur mal eine Buslinie, glaube ich, hier. Etwas voll dann. Der Bus und die U-Bahn korrespondieren einfach nicht miteinander. Wenn die U-Bahn ankommt, ist der Bus, der mich eigentlich hier sicher und pünktlich vor die Haustür bringen sollte, weg, sodass ich wieder 15 Minuten auf den nächsten Bus warten müsste. Nicht alles funktioniert gleich von Anfang an. Auch die Expertin kennt solche Probleme, denn für die Bewohner muss Mobilität alltagstauglich sein.
Die Menschen wollen ja typischerweise einfach mobil sein, wollen sich nicht groß damit beschäftigen, wollen einfach von A nach B kommen. Also muss unkompliziert sein, muss einigermaßen komfortabel sein. Wenn der Preis stimmt, ist auch nochmal gut. Das sind die Kriterien. Verkehrsplaner haben dazugelernt. Früher versuchte man, den wachsenden Autoverkehr durch immer mehr und breitere Straßen zu entzerren. Doch das zog immer mehr Autos an und verschärfte das Problem, statt für mehr Durchfluss zu sorgen. Je mehr Platz ich eben den Autos biete, desto mehr Autos kommen halt auch rein. Umgekehrt funktioniert es genauso. Auch das sehen wir jetzt schon in einigen Städten. Also je mehr Fahrradspuren ich dort habe, desto mehr Fahrradfahrer kommen. Barcelona hat den Autoverkehr bereits erfolgreich aus innerstädtischen Wohnblocks verbannt. In den sogenannten Superinseln haben Radfahrer und Fußgänger Vorrang. Der Verkehr nimmt in der Stadt dadurch auch insgesamt ab, sagen Beobachter. Der Grünanteil wird gesteigert, das sorgt auch für bessere Luft. Auch Paris geht neue Wege. 70.000 Parkplätze in der Stadt fielen weg. Dafür wurden 400 Kilometer Radwege gebaut und 60.000 Fahrradparkplätze. Im Innenstadtbereich gilt fast überall Tempo 30. Die Folgen: der Autoverkehr nahm ab. Die Zahl der mit dem Rad gefahrenen Strecken stieg stark an. Die Vision: alle täglichen Ziele sollen in 15 Minuten erreichbar sein. Eine Entscheidung in London zeigt aber auch, es genügt nicht einfach nur an der Preisschraube für das Autofahren zu drehen. Als im Jahr 2003 die City-Maut eingeführt wurde, ging der motorisierte Verkehr zunächst zurück. Der Effekt verpuffte allerdings. Weniger Staus und bessere Luft gab es langfristig laut Studie nicht. Zurück in Spandau am Rande von Berlin. Das Ziel, den privaten Autoverkehr zu minimieren, ist hier noch nicht erreicht. Das Hauptproblem: dem Quartier fehlt eine schnelle Anbindung per Schiene. Eine Straßenbahn soll frühestens 2029 in Betrieb gehen. Bis dahin fahren viele wohl lieber Auto. Patrick Isensee ist aber sicher: der Plan wird aufgehen und das wird sich lohnen. In der Mitte entsteht ein riesiger Park und das ist alles eine riesen Grünanlage mit Häusern drumherum. Da gibt es eine Schule, da gibt es den Einkaufsmarkt drüben und alles ist in fußläufiger Distanz. Und das ist ja so das Eigentliche, was halt so ein zukunftsweisendes Mobilitätskonzept auch ausmacht. Einige Bausteine fehlen hier noch, aber Projekte wie die Waterkant Berlin sind wichtig, damit Deutschland seine Klimaziele erreicht. Eine kluge Verkehrspolitik muss neue Wege gehen, trotzdem alltagstauglich sein und überzeugende Alternativen für die Menschen vor Ort bieten.